Geschichte, die ich euch jetzt erzähle, die hört ihr auf eigene Gefahr. Es geht um Drogen, Sex und Mord. Und jetzt das Wort davon ist wahr. Ich meine, es gibt Leute, denen macht es nichts, die hören die mit Seelenruhe, aber mir schnürt es noch immer die Kehle zu. Ich habe noch Albträume und ein schlechtes Gewissen. Könnte viel das Ungeschehen machen, ich würde sie echt küssen, aber es ist passiert. Und ich allein habe Schuld dran. Ich beichte es mir, aber ich muss ein bisschen Geduld haben. Also gut. Es war am Samstag, wir voll am Party machen. Ich habe getrunken und getrunken, und zwar auch harte Sachen. Am Morgen, am 4 Uhr sind wir heimgelaufen. Meine Freundin und ich beide steig besoffen. Wanken mit den Limit entlang, beide schwanken, stimmen die um, singen den Song. Hey, Tanzschritt um Tanzschritt, ganz schick. Ich tanz mit den Limit entlang. Ich stolpere vorwärts so gut wie ich kann. Ein Schritt nach dem Schritt nach dem Schritt nach dem Schritt, hey, mir trümmelt, wen kümmert sich, lauf einfach mit, ich will nur noch heim, ich mach noch einen Schritt. Oh shit. Oh nein. Zuerst habe ich gemeint, es sei ein Hundegacki. Und ich doppel trampe rein, ich dummel ab, ich habe richtig gespürzt unter dem Schuh. Und ich habe die Schuhe noch neu gekauft, es kommt noch dazu, Gopfen, welche Töne hat hier angegelt. Mit dem Hund hätte ich gerne eins angeschlägelt. Er war richtig hässig und im Suff gar nicht drauf gekommen, dass da etwas könnte gespässig sein. Nein, erst ein paar Schritte weiter, und ich dachte, es ist gescheitert, dass ich den Schuh ein bisschen putze. Da komme ich stutzen. Unten an der Sohle hat es zwar einen runden Fleck, aber es schmeckt kein bisschen Hundedreck. Was bin ich da reingeschaltet? Und dann hat meine Freundin ihr Handy eingeschaltet und hat den Tatort ausgeleuchtet. Ehrwort, ich bin auf einen Schlag ausgenüchtert. Der Fund hat mir gerade auf den Magen geschlagen. Ah, da habe ich gedacht, liegt also der Hund begraben. Ich meine, ich wollte gar nicht um den Brei herumreden, der eh gelebt hat. Dann war klar, dass er eh nichts mehr gelebt hat. Aber ich sage euch, man steht recht dumm aus der Wäsche, in dem Moment, wo man kapiert, das sind zwei junge Frösche. Zwei Fröschli in Action, Jackson, voll mit der Sache. Ein Männli und ein Weibli, und bei mir sind sie am Ende jetzt flach wie ein Schiebli. Während er sich auf ihren abstrampelt, bin ich ihr über Birnen abgetrampelt. So sieht's aus. Coitus interruptus. Aber die harte Schiene. Und ich platz wortwörtlich in ihre Party rein. Ich meine, ich hätte einfach nicht die Möschte zählen. Aber ich sagte dir, die Frösche, die haben sich nur noch die Wäschwelle in dieser Nacht in dieser Ecke. Aber ich wette, so flach hätten sie nie wollen lecken. Vielleicht haben sie ja gesagt, dass sie eine Zukunft sehen. Und dann komme ich dort an und mache daraus einen One-Night-Stand. Ich meine, was weißt du, vielleicht bin ich ja weich oder dünnhütig, aber ich sage, der Froschleich hat für mich nicht mehr die gleiche Bedeutung. Ich meine, erst noch am Rammeln und jetzt schon am Vergammeln. Ist das Leben? Ist das Leben? Was will man das sagen? Dass die auch ohne mit den Wimpern zu zucken kann, beim Pimpern verdrücken. Oder man leidet nicht auf die Straße zum Geschlechtsverkehr, sonst erleidet man zur Strafe noch am Rechtsverkehr. Schau, der Fall ist klar. Der Fall ist klar, der Frosch hat sich eine Frau schnappen und wegen mir Sau sind sie platt und es wird nie mehr kalt. Und es macht mich so betroffen, dass mir ein nasser Schimmer über die Wangen rinnt. Und ich hoffe so, sie sind noch gekommen, bevor sie so krass und für immer gegangen sind. Schau, ich meine, es ist hart, ich check's, ich sollte dafür büssen. Auch ich sollte mal sterben während dem Sex mit meiner Süßen. Ja, das bin ich schuldig, diesen Frösch. Das hat alles nichts genützt. Auch ich will, dass mich mal auf meinem Höhepunkt verspritzt. Aber bis es so weit ist, das kann ich euch sagen, da liebe ich sie jedes Mal so, als wäre es mein allerletztes Mal im Leben. Danke mal und geniessen es. Schönen Geburtstag.